Tomari hat jetzt ein Video gemacht über Kryptokunst in einer Woche Euro verdienen. Und jetzt nimmt es mich Wunder, wie er das gemacht hat oder wie er das angegangen ist. Weil der Tomari ist einer, der ist technisch sehr versiert, der hat von Film sehr viel Ahnung. Wir schauen jetzt rein, let's go. Kunst ist ein Oh, noch schnell. Cam verschieben. Millionengeschäft. Dies ist das teuerste Kunstwerk, das jemals seinen Besitzer gewechselt hat. Salvador Mundi von Leonardo da Vinci für 382 Millionen Euro. Stellen wir uns also einmal die unverkäufliche Mona Lisa vor, das wohl berühmteste Gemälde der Welt, mit einem unschätzbaren Wert. Nur, dass das gar nicht die echte Mona Lisa ist, das ist eine perfekte Fälschung. Eine Fälschung, die kein Sterblicher vom Original unterscheiden kann. Es könnte genauso gut ein atomgetreuer Klon sein. Das Original und der Fake sind objektiv gesehen identisch, aber trotzdem nicht gleich viel wert. Es ist sogar ziemlich leicht herauszufinden, welches davon das echte ist. Man stellt sich davor, wirft einen genauen Blick drauf, dreht sich einmal um und stellt fest, jupp, ich bin im Louvre in Frankreich. Oder ja, eben nicht. Fall geschlossen. Das eine ist unschätzbar wertvoll und das hier kann in den Müll. Gute Erklärung von Anfang an. So wie ich das gerade erklärt habe, wird mir jeder recht geben, aber dennoch fällt es einigen, inklusive mir selbst, schwer zu glauben, dass am 11. März 2021 dieses Bild, eine beste Mann. einfache JPEG-Datei, seinen Besitzer für 69,3 Millionen Dollar gewechselt hat. Obwohl ja jeder mit seinem PC einfach eine identische Kopie erstellen kann und ich hab's ja auch einfach runtergeladen. Warte, was? NFTs wie das hier sind der neueste heiße Kryptoscheiß beste digitale Künstler, die sie jetzt gibt. Nein, das ist Legende. aus dem Netz. Das hier sieht, wenn man nahe reinzoomt, wenigstens noch nach harter Arbeit aus, aber keine Angst. Ein totes Meme als GIF, verkauft für 690.000 Dollar. Dieses Pixelbild, das aussieht, als hätte es ein 10-Jähriger in Paint gemacht, verkauft für 7,6 Millionen Dollar. Und da stellt sich die Frage, was ist das für ein Müll? Und aber noch viel wichtiger, kann ich auch einfach irgendwas in Paint erstellen und das für Hunderttausende Euro verkaufen? Oder gibt's da einen Haken? Diese Woche finde ich genau das heraus und Geile Einstieg, geile Erklärung. Aber jetzt, der Beeple ist jetzt wirklich eigentlich der grösste NFT-Künstler, den es aktuell gibt. Aber man hat es vorhin gehört, 69 Millionen hat er nur durch ein Bild gemacht. Und der Beeple hat seit, glaube ich, 7-9 Jahren macht er täglich ein Rendering. Also wirklich, der hat extrem viel Potenzial auszuverkaufen. Und das Witzige ist, der Beeple kenne ich schon seit 2015, hat dann durch einen Kollegen kennengelernt. Und ich habe eine Lehre gemacht als Interactive Media Designer. Das heisst, wir haben auch so Geschichte gehabt und haben uns auch mit dem auseinandergesetzt. Und unsere Kunstlehrerin hat dann gesagt, original, haben wir halt so den Beeple gezeigt, eben, ja, das ist ein moderner Künstler und so, das ist halt 3D, halt anders, als man es jetzt kennt. Unsere Kunstlehrerin hat dann gesagt, nee, das ist keine Kunst. Das ist keine Kunst. Bob Ross, ja, nee. Aber sie hat wirklich gesagt, nee, das ist keine Kunst, wir dürfen den nicht nehmen. Und ein Kollege und ich haben uns so lange gewehrt, bis wir den Beeple nehmen können. Sie hat gesagt, nee, das ist keine Kunst, das hat ja gar keinen Wert. 5 Jahre später oder sogar 6 Jahre später, einfach der grösste NFT-Kunst, Digga. Stell eigene NFTs. Und zwar zuerst ganz geheim ohne Reichweite, mit Mitteln, die jeder zur Verfügung hat, wie Reddit und Discord. Und danach zum Vergleich öffentlich mit Hilfe meiner Reichweite. Dieses Video wird unterstützt von Vivid. Vivid, das kann ich überspringen, weil Vivid zahlt mir absolut Teil, die ich eine Art Kollektion zusammenschnüren kann, scheinbar besonders gut ankommen und ich Pixelart cool finde, wie man vielleicht an meiner App Dinoscape von der Ersteller an einem Einzelnen mehr verdient hat als Merkel die letzten 16 Jahre als Bundeskanzlerin, sondern etwas aufwendiger und etwas niedlicher, sodass ich nach 4 Stunden, ja tatsächlich, diesen süßen kleinen Retro Okay, also er macht jetzt sauber Pixel Art. So habe ich das jetzt verstanden. fertig habe. Wir haben ja einmal Fiona Fox, Peter Penguin und einfach Mother Karl-Heinz Koala. Mir ist einfach kein schönerer Name mit K eingefallen. Genau das gleiche mit Mr. Doodle. Auch der wird von der Kunstszene nicht ernst genommen. Es war, glaube ich, 2020 der bestverkaufte Künstler gewesen. Mr. Doodle, der ist auch sehr, der fasziniert mich auch, ja. Ich kann verstehen, dass der nicht so ernst genommen wird, weil es halt auf den ersten Blick schon, kann man irgendwie fragen, das ist ja gar keine Kunst. Aber was der macht, ist wirklich crazy, Mann. Er ist jetzt schon mein Liebling. Und ich muss wirklich sagen, der Tomari ist extrem gut in Pixelart. jetzt die Frage, wie schwer ist es, daraus aus diesem süßen kleinen Bängelchen Geld zu verdienen? Wie leicht ist es, daraus jetzt ein NFT zu zaubern? Ich bin gespannt. Jetzt einmal der Karl-Heinz Koala reingezogen. Ja. Es nimmt mir jetzt ehrlich gesagt selber Wunder, wie das funktioniert, jetzt einfach etwas aufs Internet stellen für eine Auktion.
Ich weiß gar nicht, welche Plattform das da Put braucht. on sale. Ich mache mal keinen Sofortkauf. Ich kann so einem Ding jetzt nicht irgendwie einen Wert zusprechen. Also ich meine, das sollen die Leute selber entscheiden, was sie dafür zahlen wollen, wenn überhaupt. Bevor ich irgendwas jetzt mache, muss ich erstmal meine Wallet connecten. Coinbase Wallet funktioniert. Okay. Success. Wallet is linked. Ach so, eine Collection. Okay, ich habe einen guten Namen. Pixel Zoo einfach. Das ist catchy. Was ist denn Token Name? Hä, Symbol? Was für Symbol? Was? Das Ding erstellen kostet $1700. Ich werde jetzt gleich erstmal rausfinden, was ich hier überhaupt mache, bevor ich jetzt gleich knapp 2000 What the fuck? Was? Es kostet 1000, um das überhaupt aufzustellen? Dollar dafür ausgebe, ist das wahrscheinlich keine schlechte Idee. Aber ich denke, diese Stelle bietet sich ganz gut an für unseren heutigen Sponsor, denn Wie ihr seht, ist das alles mit verschiedenen Brokern und Wallets immer Ja, alles gut, aber da bekomme ich kein Geld für, darum tun wir so überspringen. $1700. für irgendwas ausgebe, von dem ich keine Ahnung habe, klären wir jetzt mal, wie NFTs eigentlich funktionieren. Okay, er erklärt's. Das NF steht für Non-Fungible, also nicht austauschbar. Aber was heißt das? Non-Fungible Token. Naja, diese 1-Euro-Münze ist genauso viel wert wie diese oder diese anderen hier. Sie ist also austauschbar und das ist das Geniale an Geld und deswegen funktioniert es so gut. Geld ist austauschbar in dem Sinne, dass man 5 1-Euro-Münzen einfach mit einem 5-Euro-Schein austauschen kann, der denselben Wert hat. Aber es ist auch austauschbar in dem Sinne, dass wenn dir ein 100-Euro-Schein Ja, Peppo G, Chat, Peppo G, da müsst ihr jetzt euch Notizen machen. gestohlen wird, dir deine Diebstahlversicherung einfach einen anderen als Ersatz gibt und du dann glücklich bist. Wenn dir allerdings die von deinem Großvater vermachte Uhr geklaut wird, für die er in den 60er Jahren sein erstes Gehalt geopfert hat und von dem er sein Mr. Doodle war noch 5 gewesen, unter 40 Kunst im 2020, etwa über 4 Millionen US-Dollar. Oha, das habe ich nicht gewusst. letzter Wille war, dass du sie für ihn weitertragen wirst, dann wird es dir nur ein schwacher Trost sein, einfach irgendeine andere baugleiche Uhr als Entschädigung zu bekommen. Diese Uhr hat für dich einen nicht austauschbaren Wert, weil es nur eine gibt. Also ist sie non-fungible. Genauso wie dieser Handschuh von Michael Jackson, weil er von Michael Jackson getragen wurde, oder diese Original Mona Lisa, weil sie die einzige ist, die wirklich vor 500 Jahren, vor 500 Jahren von Leonardo da Vinci gemalt wurde. Wir hätten also geklärt, wofür das NF in NFT steht, aber was ist ein T für Token? Wortwörtlich übersetzt heißt das Wertmarke. Klassische Wertmarken sind zum Beispiel Casino-Chips oder Pfandmarken von Festivals. So eine Pfandmarke ist zum Beispiel der Beweis dafür, dass man der rechtmäßige Anspruchhaber für die 1 Euro ist, die es als Pfand auf zum Beispiel ein Bierglas gibt. Sonst könnte ja an einem Festival einfach irgendjemand rumlaufen, sich alle möglichen Biergläser einsammeln, um sich dann das ganze Pfand einzuheimsen. Wo kommt man denn dahin? Das geht hier nur mit dieser Marke. Sie ist also eine Art Urkunde, aber eben eine austauschbare. Es wird hier nicht unterschieden, welche einzelne Marke oder welches einzelne Glas ich habe. Die ist also fungible. Non-fungible Tokens sind auch Urkunden, die mich zum Beispiel zum rechtmäßigen Besitzer von diesem Pixelbild hier machen. Nur dass diese Urkunden digital und durch einen kryptischen Code einzigartig sind. Diese Eigenschaften bzw. die Prägung des NFTs hat aber ihren Preis und wie das bei Krypto üblich ist dieser Rechenpower, für die man bezahlen muss. Ich habe allerdings nun eine Plattform gefunden, bei der diese Prägung und damit die Kosten erst geschehen, wenn man einen festen Käufer hat. OpenSea, genau, von OpenSea habe ich auch schon Sachen mitbekommen. Elia, sein Blick geht so, ey, ich finde das Thema sehr, sehr spannend, mich interessiert es. Ich sage so, wie es ist. Stelle dort jetzt meine Reactions online zum Verkaufen. Perfekt. Wodurch ich im Voraus immerhin nur $330 zahlen muss, um mich zu verifizieren und Da eben noch hure viel. nicht $1700. Diese $330 gingen übrigens nicht an die Plattform. Diese Gebühr deckt, soweit ich weiß, nur die Kosten für die benötigte Rechenpower. Ich ziehe also Ich glaube, im Moment ist das, glaube ich, noch so ein grosses Problem mit Blockchains. Blockchain schreist halt so viel Geld, schreist halt so viel Strom, dass die ganzen Kryptowährungen beziehungsweise so durch Bitcoin etc. Schon eine gute Idee sind, aber irgendwie noch nicht 100%ig ausgefeilt. So. per Drag and Drop mein Bild in dieses Fenster, gebe meinem Kunstwerk einen Namen und eine Beschreibung und los geht's. Da wir unsere 3 Werke wie die ganzen coolen anderen Leute versteigern wollen, stelle ich keinen direkten Verkauf, sondern eine Auktion ein mit einer Deadline in 3 Tagen. Und fertig. Jetzt heißt's abwarten. Also er hat jetzt für 0,003 Ether wahrscheinlich, Ethereum. Die Auktion ist jetzt gestartet und jeder kann nun ein Gebot abgeben, wie bei eBay, für eines der Retro-Pads. Und der jeweils Höchstbietende wird dann eben der neue Eigentümer. Also, wenn überhaupt jemand bietet. Denn die Plattform scheint bis jetzt nicht wirklich Werbung für meine Kunst zu machen. Also muss ich das selbst in die Hand nehmen. Und zwar, wie gesagt, zum Test erstmal ganz ohne Reichweite, mit Mitteln, die jeder zur Verfügung hat.
Ja, aber ist eine geile Challenge. Mit einem Wasserzeichen versehen, das über einen Link auf meine NFTs führt, poste ich in einem Pixelart-Forum meine Bilder und hoffe darauf, dass sie jemandem gefallen. In einem NFT-Forum werde ich auf eine Discord-Gruppe mit hunderten NFT-Käufern und Verkäufern aufmerksam, in der ich sogar direkt Werbung für meine Werke machen darf. Wenige Tage später habe ich zum Beispiel auf diesem Reddit-Post sogar 11 Upvotes und wahrscheinlich noch deutlich mehr Ansichten. Gekauft oder auch nur geboten, hat aber niemand. Die NFTs hatten aber alle immer zwischen 5 und 15 Klicks, das heißt, unsere Werbung hat wenigstens ein bisschen was gebracht. Trotzdem hat es, glaube ich, ganz gut gezeigt, dass NFTs vor allem was sind für Menschen, die im Internet schon eine kleine Fanbase haben, die sich bereits für ihre Kunst interessiert. Wie zum Beispiel dieser Beeple, der ja durch die NFT-Ifizierung von diesen Bildern hier zum Multimillionär geworden ist. Wie bereits am Mike Anfang Winkelmann. erwähnt, werden wir das jetzt auch testen. Was passiert, Ehrenmann. wenn ich das Ganze jetzt nochmal mache? Aber diesmal Mach auch ein Subreddit oder einen schweizweit. Gibt's noch keinen? Eigentlich könnte man schon mal einen machen. öffentlich. Die Kollektion heißt Retro Pet. Die Auktion startet also genau jetzt über den Link in der Videobeschreibung. Da diese ganze Kryptokacke ja relativ viel CO2 verursacht, werde ich dafür höchstpersönlich die CO2-Kompensation, also Bäume pflanzen oder sowas, selber bezahlen. No way. Es hat gerade einfach, ich wollte gerade ins Bett gehen und schau nochmal nach und es hat gerade einfach einer $300 geboten. 0,1 Ethereum und es haben mehrere geboten. Es hat erst Crazy, Bro. einer für 3,48 € geboten, dann einer für 3,65 € und dann einer einfach für 350 direkt. Und das Krasse ist, dank diesem ersten Bieter, der Bert, der Ehrenmann, der war der Erste, der geboten hat, der hat das, glaube ich, ein bisschen ins Rollen gebracht. Also das ist bisher schon ein Mega-Erfolg. Crazy. Also natürlich, wenn man jetzt mit noch einmal die Kosten muss anschauen, ich weiß nicht, wie viel das er schlussendlich auf dem Ding hat, aber er hat jetzt quasi die Kosten, die er sich reingestellt schon mal abdeckt. Ist das ganze Ding, was ich jetzt gemacht habe, schon mal halbwegs profitabel. Also okay, eigentlich ist das hier, um ehrlich zu sein, genau die Menge, die ich bisher schon da reingesteckt habe. Für die ganzen Transaktionen und so weiter und so fort. Aber ich habe Jetzt weiss ich, wie ich mein Studium finanziere. Ja, Bro, das habe ich selber noch nicht auch herausgefunden. noch andere NFTs und vielleicht lauert da ja auch noch was. Vielleicht ist ja das nicht das Einzige, wo was geboten wurde. Und actually, oh mein Gott, was? Es wurden überall $350 geboten, bei jedem. Auch hier hat der Derbert wieder zuerst geboten. Dann Okay, also in dem Fall, das schallert. allerdings der 159622, der wahrscheinlich auch den sich dann gönnen will. Wild. Hier Derbert, dann Tech-Pirat. Auf jeden Fall Derbert, Crazy. Alter, der Ehrenmann. Crazy. 159622 mit $1000 insgesamt. Die haben einfach zu viel Geld. Ich glaube schon, dass die Pandemie halt viele Leute, das sehen wir an der ganzen Aktienbörse etc. oder an den Kryptowährungen, die Leute sind halt einfach daheim gewesen, haben Zeit gehabt und haben halt ihr ganzes Geld einfach in Aktien, Kryptos und so weiter investiert, was man zum Teil auch krass sieht, also solche Bubbles, also dass einfach wie der Wert viel zu hoch ist oder so. Und NFT ist glaube ich auch so etwas, dass einfach viele Leute jetzt ihr Geld dort investieren, weil sie eben das Geld haben im Moment. Holy! Yo, da kann man doch jetzt entspannt ins Bett gehen. Ich weiß nicht, ob da morgen jemand noch auf die geisteskranke Idee kommt, das zu verbieten, weil das ist schon ein kranker Sprung von 3,60 € auf 350 €. Safe wird das noch verboten, safe, Mo. Die Ereignisse überschlagen sich. Es ist ja gerade der Tag danach. Wir waren bei 0,1 Ethereum überall. Der gute Derbert war dann der Erste, der überall Gebote abgeliefert hat. Und zwar 0,001 Ethereum. Aber der 159, der dachte sich, nee, 0,1 Ethereum, ja, 350 €. Ich will das Ding. Wo ich persönlich dachte, okay, mehr wird's nicht. Mehr wird das überhaupt nicht. Das war halt irgendein Spinner, der so viel Kohle hat. Aber Derbert, ja, der Gute, der dachte sich, ich habe nicht nur 0,001 Ethereum, ich habe auch einfach 1,105. Huere viel, Digga. Weißt du, was mich am meisten nervt? Ethereum, schau mal schnell. Okay, gib mir es halt nicht. Ethereum ist im Moment auf 3.200 €, so ungefähr. Und jetzt können wir mal schnell schauen. Der Elia hat hier im August, nein, sagen wir hier irgendwo, das weiß ich noch. Das ist kurz ein kleiner Real Talk Chat. Im August, wo ich in Lehre war, 2017, ist dann der Bitcoin-Kurs extrem hoch gewesen. Der ist dann schon einmal recht abgegangen und so. Und jeder hat über Bitcoin geredet und so. Und ich habe gedacht, Digga, der Bitcoin-Zug ist abgefahren, was natürlich ein blöder Gedanke war zu dieser Zeit. Aber ich denke, Bitcoin, das ist wie zu hoch drin. Kauf doch einfach Ethereum. Weil Ethereum ist auch dann die zweitgrösste Kryptowährung gewesen. Und weil Ethereum noch ein bisschen anders funktioniert, habe ich gedacht, Digga, das ist relativ ein guter Safe-Call. Das Problem war, im Oktober 2017 bin ich noch nicht 18 gewesen. Nur knapp noch nicht 18. Und ich habe bei Coinbase, das ist auch ein Kryptoanbieter, habe ich ein Konto eröffnet. Und Coinbase kannst du das erst machen, wenn du 18 bist. Und ich habe dann versucht, so ein bisschen zu umgehen mit, irgendwie mit Eltern etc. und so. Aber Coinbase hat gesagt, nee, Digga, du kannst kein Konto auftun. Und das hat mich dann so
so angeschissen, dass ich einfach gesagt habe, Digga, okay, ich lasse das sein. Und ich hätte dann Ethereum für so 250 € oder so kaufen. Und wenn ich dann schon 18 wäre oder einfach, wenn das Ganze mit der Zertifizierung ein bisschen einfacher wäre gegangen, weil ich erst 17 war, dann wäre natürlich das Ganze schon mit 3000 ein bisschen an einem anderen Ort so. Und ja, ich weiss, es ist natürlich jetzt sehr hypothetisch, weil ich das Ganze ja behalten über die ganzen 3 Jahre und so weiter. Aber es nervt mich immer noch, dass es dann einfach nicht geklappt hat. So, jetzt schauen wir weiter. Ethereum und hat ihn nochmal um 20 € geboten. Aber, ja, der 159, der hat sich überhaupt nicht gefallen lassen. Und einfach $500 geboten. Und jetzt pass auf. Jetzt pass auf. Das wiederum hat dem Derbert auch nicht gefallen. Jetzt hat der Derbert sich gedacht, okay, wenn ich schon nicht meinen guten Peter Penguin hier kriege, den ich eigentlich wollte, hat er jetzt die Hintertür genommen. Und dann hat er einfach bei dem guten Karl-Heinz Koala, wo der 159 auch höchstbietender war, den nochmal überboten mit 1,1 und hat sich gedacht, okay, dann nehme ich mir jetzt den, dann klaue ich dir den Karl-Heinz Koala. Aber 159 hat es nicht auf sich sitzen lassen und hier auch $500 reingehauen. Digga, also der hat einfach schnell mal über 1000 Steine buttert. Ja, also die beiden haben einen richtig geilen Fight und ich bin gespannt, was dabei rumkommt. Wir haben noch 3 Stunden, 40 Minuten über. Es ist einfach absurd. Das Ende nähert sich. In weniger als 2 Stunden steht fest, wie hoch geboten wird und ob sich der 1,8k Views. 1800 Leute haben das Artwork angeschaut. Und ich glaube, das hat halt auch schon viel damit zu tun mit der Reichweite. Herbert zurück an die Spitze kämpft oder vielleicht noch den Fuchs ersteigern will, aber scheinbar nicht. Okay, noch 2 Minuten einfach. Ich bin gespannt, ob jetzt noch was passiert. Seit meinem letzten Zwischenstand ist noch nichts passiert. Jetzt kann allerdings noch alles passieren. Wir haben noch 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 und es ist durch. Genau, also ich kann jetzt einfach quasi reingehen und die einzelnen Angebote akzeptieren. Was mache ich jetzt mal? Ich akzeptiere jetzt quasi diesen Koala für $500. Also irgendwie fühle ich mich schon ein bisschen Digga, crazy. mies. Let's go. Das kostet jetzt nochmal $90 zusätzlich, denn jetzt erst, genau in diesem Moment, wird das NFT überhaupt erstellt. Das war davor nur virtuell. Das war jetzt der Koala. Wir haben jetzt aber auch hier den guten Pinguin, den wir auch ein Angebot haben. Das nehme ich jetzt auch mal an. Ebenfalls 1,5. Auf $500. Ethereum. Aha, okay, Transaction succeeded. Also, unser Karl-Heinz Koala ist tatsächlich weg. Der hat einen Besitzer gewechselt. Der gehört jetzt quasi dem Dude. Der Pinguin ist auch durch. Hat auch einen Besitzer gewechselt. Und hier hat tatsächlich beim Fuchs jetzt tatsächlich noch last second der Derbert zugeschlagen. Wann hat denn der das gemacht? Er hat einfach 1 Minute vor 20 Uhr nochmal den anderen überboten. Ist dadurch jetzt quasi der höchste. Crazy. Ich gönn's ihm auf jeden Fall, dass der Derbert nochmal was auf sich gegönnt hat. Okay, und es ist durch. Dann sieht man hier unter Activity, dass ich quasi diese... Aha, das ist dann einer von you, from you, was ja der Tomary wäre. Also hier, from, to Derbert, Besitzer gewechselt. 3 Stück verkauft habe. 2 davon an den 159, 622, 1 davon an den Derbert. Ich bin jetzt mal gespannt, wie viel von dem Profit nach den extrem hohen Gebühren überhaupt noch überbleibt. Wir rechnen mal alles zusammen. Also was mir jetzt mehr noch Wunder genommen hat, Chat, wäre es möglich, einfach mehrere Bilder, also wie Quantität zu erhöhen. Also wie sage ich einfach, jetzt einfach 3 Bilder, 3 gleiche Bilder. Experiments muss ich mir erstmal einen Ethereum kaufen für knapp 2000 €, damit ich was habe, um diese ganzen Gebühren zu bezahlen. Die Gebühren für diesen Kauf waren ungefähr $10. Dann für die Übertragung in meine Wallet waren es nochmal $20. Für die Validierung bei der NFT-Plattform waren es insgesamt ungefähr $340. Irgendwie muss ich das zweimal machen, ich weiß nicht warum. Und für die Prägung der einzelnen NFTs waren es jeweils ungefähr $90. Haben wir dann insgesamt immer noch einen Gewinn von $787. Krass. Man muss sich auch so vorstellen, die $787, die sind ja fang mal in Ethereum. Also es sind ja es sind noch nicht wirkliche Dollar. Das heisst, wenn der Ethereum-Kurs weiter raufgeht, dann werden auch die 787 auch nochmal raufgehen. Dann ist es halt eine Serie, geht der Preis runter, kann man ein paar Shops glaub, auch anbieten. Ja, das stimmt, ja. Ist halt auch immer die Frage, ob man wie mehrere Bilder möchte anbieten, weil ja nachher auch wieder der Preis runtergeht. So. Aber gleich muss man gleich noch sehen, es sind nicht Dollar unbedingt, die er hier gemacht hat, sondern fang mal Ethereum. Aber wenn der Kurs wie nochmal explodiert oder natürlich auch kann fallen, dann macht er hier nochmal zusätzlich Plus bzw. auch Verlust. Nicht so ganz gewonnen hat bei der Sache hier die Umwelt, weil das ganze Kryptogedöns einen ziemlich hohen Stromverbrauch hat. Für alles, was ich jetzt hier gemacht habe, insgesamt 560 kW. Ja, das ist ungefähr so viel, wie ich in 2 Monaten verbrauche. Ich berufe mich übrigens hier auf das Ergebnis der Recherche von Puls-Reportage. Die haben nämlich einen Tag, nachdem ich meine NFTs erstellt habe, auch eine Doku dazu veröffentlicht. In CO2 umgerechnet sind wir dann bei 270 Kilogramm. Ich habe ja von Anfang an gesagt, dass ich das CO2 kompensieren werde. Das heißt zum Beispiel, man pflanzt einfach irgendwo Bäume, wo noch keine sind, damit die Bäume dann eben CO2 aus der Luft
binden können. Bei den Plattformen, die ich dafür gefunden habe, kostet das alles zwischen 6 und 20 Euro. Allerdings habe ich unter einem Kommentar von euch geschrieben bekommen, dass es doch cool wäre, dass bei Wild Kauft bitte lieber vorhandene Regenwald, also Bäume zu pflanzen. Wilderness International ist das sehr gut dafür. Das wäre echt International zu machen. Da kann man sich nämlich einfach Regenwaldboden kaufen, der dann eben nicht abgeholzt oder verbrannt wird, wodurch das CO2 in die Luft geht und natürlich vor allem damit die Tiere da nicht vertrieben werden. Und ich fände es eigentlich ziemlich cool, weil ich hatte ursprünglich deutlich mehr als diese 3 NFTs geplant. Unter anderem nämlich dieses cute Faultier hier. Und es wäre natürlich ultra geil, wenn diese ganzen Tiere, die wir hier so cute finden, auch irgendwann noch einen Platz zum Leben haben. Deswegen habe ich jetzt nicht die 6 oder 20 Euro, sondern den gesamten Erlös, ungefähr umgerechnet $660 in Regenwaldland, beziehungsweise in Faultierland, wie die das nennen, in Peru investiert. Wir haben damit also 880 Quadratmeter Regenwald vor Abholzen geschützt, was doch eigentlich eine ganz gute Sache ist. Und ja, ich habe hier übrigens als Notizen hier einen Brief vom Amtsgericht Köln verwendet. Danke für das Notizmaterial. Ja. Ich muss sagen, cool hat er jetzt wie reinvestiert in etwas, das ihm nicht direkt dient. Er hat jetzt das Geld einfach einstreichen können, sondern halt eben in die Umwelt investiert. So. Krypto und CO2 oder Umweltschutz ist ein kompliziertes Thema. Ich denke, ich werde so als Hobby noch ein paar weitere Retro-Pads machen. Den Link zur Banking-App Vivid, die dieses Video heute unterstützt hat, findet ihr natürlich in der Videobeschreibung. Und dann würde ich sagen, abonniert gerne den Kanal. Dann sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Macht's gut. Sehr, sehr cool. Sehr cool. Also wirklich, finde ich sehr spannendes Thema, aber ganze NFT etc. Ich glaube, das ist schon etwas, das jetzt vielleicht noch in Zukunft, in naher Zukunft noch wird grösser werden. Ist natürlich die Frage, wie es der anderweitig weitergeht. Weil ich glaube, die ganze Blockchain, die hat schon Potenzial, aber das Ganze mit der Energie, Kilowattverbrauch etc. ist einfach nicht mit der Zukunft, mit dem zukünftigen Trend vereinbar von mehr CO2-Ausstoß etc. Darum, Tom Mary, sehr cooles Video, sehr cooles Video.